möchte man natürlich wissen, was passiert und vor allen Dingen, was man zu beachten hat. Und das schauen wir uns jetzt in dem folgenden Filmbeitrag an. Eine Katzenfamilie. Damit die Zahl der Familienmitglieder aber überschaubar bleibt, muss sich der Katzenhalter rechtzeitig um die Geburtenkontrolle kümmern. Eine Kätzin soll kastriert werden. Vor dem Gang zum Tierarzt muss sie hungern. Bereits am Vorabend des Eingriffes sollte sie kein Futter mehr bekommen. Die Wasserschale dagegen ist gefüllt. Auch darauf muss der Katzenfreund achten. Eine Katze, die gerade durch Rolligkeit ihre Paarungsbereitschaft anzeigt, ist zu diesem Zeitpunkt ungeeignet für die Kastration. Viren lauern auch in der saubersten Tierarztpraxis. Eine vorangegangene Impfung gegen Katzenseuche und Katzenschnupfen mildert die Gefahr einer Infektion. So, und jetzt wiegen wir sie gleich. Ja. Stellen wir sie mal da drauf. Nach dem Körpergewicht der Katze richtet sich die Dosis des Narkosemittels. 3 Kilo, eine relativ leichte Katze. Das Betäubungsmittel wird für die Katze völlig schmerzlos unter die Haut oder auch in den Muskel gegeben. Bald darauf beginnt die Narkose zu wirken. Nach etwa 5 bis 10 Minuten schläft die Katze. Vorbereitungen zur Operation. Während sich der Operateur wäscht, wird die Katze vom Tierpfleger an der Bauchdecke rasiert. Um unkontrollierte Bewegungen der Katze im Schlaf zu vermeiden, wird sie mit Mullbinden am Tisch festgehalten. Abdeckfolie und steriles Tuch gewährleisten höchstmögliche Keimfreiheit bei dieser offenen Schnittoperation. Anatomie der Katze am Modell. Die beiden Nieren, das rote längliche Gebilde, die Hauptschlagader. Von ihr gehen die Versorgungsgefäße zu den Eierstöcken ab. Blick in die Bauchhöhle. Das sogenannte Absetzen des Eierstocks erfolgt an der Spitze des Gebärmutterhorns. Dieser Eingriff wird an beiden Eierstöcken vorgenommen, nachdem sie von der Blutversorgung abgetrennt wurden. Die letzten Vorbereitungen am Operationsfeld. Der Schnitt in die Bauchhaut ist nur 1 bis 2 Zentimeter groß. Mit einem chirurgischen Instrument wird der Eierstock an den Bauchhöhlenrand gezogen. Um Blutungen zu verhindern, bindet der Operateur die Gefäße vor und hinter dem Eierstock ab. Nun kann der Eierstock abgesetzt und entnommen werden. Die Operationswunde ist verschlossen und wird keimfrei abgedeckt. Unter den wärmenden Strahlen der Rotlichtlampe erwacht die Katze allmählich aus der Narkose. Die Katze 3 Tage nach dem Eingriff. Die Wunde ist trocken und bereits verheilt. Die Operation ist kurz und die Katze steht relativ schnell wieder auf ihren Beinen. Aber viele Leute haben trotzdem vor diesem Eingriff Angst. Wie gefährlich ist er für die Katze? Der Eingriff ist sehr ungefährlich heute geworden. Moderne Narkosemittel, die Operationstechnik ist einfach durchzuführen. Da braucht man wirklich keine Angst mehr zu haben.
Und es gibt auch besonders für Züchter oder für sehr Ängstliche noch die eigentliche konservative Methode. Wie sieht die aus? Sie meinen, dass man mit Tabletten Hormone verabreicht, dass die Katze über längere Zeit nicht in eine Rolligkeit kommt. Diese Hormontabletten muss man einmal die Woche geben, wenn die Katze noch nicht in die Rolligkeit gekommen ist. Und es hält in der Regel an, man kann mit dieser Tablettenform die Rolligkeit über längere Zeit verhindern. Ich selber bin nicht der Meinung, dass es sehr günstig ist, mit einem Steroid, mit einem Hormon, die Katze auf diese Art und Weise ruhig zu stellen. Die Kastration ist der bessere Weg. Und es gibt ja auch noch die Möglichkeit, gerade für Züchter, die auf Ausstellungen gehen wollen und deren Katze gerade rollig geworden ist, trotzdem diese Ausstellung zu besuchen. Ja, das beruht auf der Tatsache, dass bei der Katze der Eisprung ausgelöst wird erst durch den Deckakt. Nun kann jeder Tierarzt mit einer Injektion heute den Eisprung genauso gut auslösen. Das heißt, wenn ein Züchter auf eine Ausstellung möchte und seine Katze ist gerade rollig, so braucht er nur etwa 48 Stunden vor dem Ausstellungsbeginn, einen Tierarzt aufsuchen, der macht die Injektion und spätestens 24 Stunden später sind die Rolligkeitssymptome vorbei. Und wie sieht es dann mit der nächsten Rolligkeit aus? Wann kommt die nächste Rolligkeit? Solange wie die Gelbkörper, die durch den Eisprung oder nach dem Eisprung sich entwickeln, ihr Hormon bilden, wird die Katze nicht wieder rollig werden. Das heißt, etwa 35 Tage nach der Injektion kann man wieder erwarten, dass die Katze rollig wird. Und die Frage wird ja sehr oft an uns herangetragen, wie es mit dem Belegen der Katze aussieht, ob sie dann wieder normal aufnimmt. In dem Falle schon. Es ist also absolut unproblematisch. Das dürfte ganz unproblematisch sein. Und ebenso in der Praxis fragen einige Frauen, ob sie nicht ihre Pille auch der Katze geben können. Nein, das soll man nicht tun, weil die Tabletten, die für den Menschen entwickelt worden sind, eine andere Hormonzusammensetzung haben. Es ist wichtig bei der Katze, dass sie eben nur ein spezielles Hormon in einer bestimmten Dosierung bekommt, die nicht vergleichbar ist mit den Tabletten, die der Mensch bekommt. Im Gegenteil, es kann gefährlich werden für die Katze, wenn die menschlichen Tabletten der Katze verabfolgt werden, mit Absicht oder auch mal aus Versehen. Und nur noch 2 Sätze in eigener Sache. In der letzten Sendung haben wir Ihnen diesen Aufkleber vorgestellt. Dieser ist nun fertig. Wenn Sie sich der Tiergesundheit und unserer Sendung verbunden fühlen, dann fordern Sie ihn doch an. Er ist kostenlos und wird verteilt, solange der Vorrat reicht. Unsere Adresse: die Tiersprechstunde, 8 München 2, Rundfunkplatz 1. Ich bedanke mich bei Ihnen, Herr Professor Rüsse, und darf Ihnen vielleicht auch einen Aufkleber für Ihr Auto geben. Das war's für heute. Bis zu unserer nächsten Sendung. Auf Wiedersehen.